Ab sofort ist diese hier angebotene 4-Zimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Wohnung liegt im Kreis Altenkirchen, Westerwald. Die Wohnung wurde 1965 erbaut und wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon, eine Terrasse, 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer mit Fenster, eine Gästetoilette, eine Einbauküche mit Fenster sowie einen Garagenstellplatz. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Bei einer Wohnfläche von ca. 128 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Wohnung auf 600 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.